Oscar. Hier sehen wir bereits den Eingang der heimlichen Hauptstadt Mönchguts, Göhren. Das hoch auf dem Berge gelegen, noch heute seine Herkunft als altes Fischerdorf und Bauerndorf nicht verleugnen kann. Auffällig die zweitürmige Kirche, der herrliche Strand unterhalb der Kliffküste. Symbol des Ortes ist das Nordpferd. Wie ein feuriges Pferd sich vor der heranschäumenden Brandung aufbäumendes Steilufer wild zerklüftet. Die reiche Historie Mönchguts wird in mehreren Museen des Badeortes erhalten und gezeigt. Wie eine einsame Insel liegt vor der Küste Göhrens der größte Findlingsblock Rügens. Auch er ist ein Relikt der Eiszeit. 7 Meter tief an dieser Stelle ragt der Buskamm doch aus dem Wasser. Er ist 1626 Tonnen schwer und sein Rauminhalt beträgt 600 Kubikmeter. Ein alter Brauch führte die Mönchguter am Hochzeitstag auf diesen Gottesstein. Seine Oberfläche reichte aus, um darauf den Hochzeitstanz zu tanzen.